hallo meine lieben freunde gerald groß ist ich möchte es nicht verabsäumen euch wunderbare ferien zu wünschen der sommer hat mit dem heutigen tag begonnen mein kleiner freund die quietsch ente und ich grüßen euch und ab 9 august seid ihr bitte wieder erholt und entspannt zurück denn dann werden wir unterschriften sammeln für die kandidatur denn es lauter dann meg austria große gehen und nicht vergessen unterstütze gerald groß und du bist die regierung los in diesem sinne schönen sommer